Gut, pass auf, da drin liegen noch mehr rum. Und die Orkwaffen nemm ich mit. Das kann ich schon. Das verkauf ich einfach irgendwann. Oh, sag das. Er kann mir nicht helfen. Ich mag die Orks nicht. Was ist eigentlich mit Lester? Er wollte doch Verstärkung holen. Lester? Keine Ahnung. Das ist der Milton. So, unser guter Kumpel. Feuermagier. Wie in alten Zeiten, was? Die Orks hatten nicht viel drauf. Ich schätze, es gibt noch härtere als die. Was ist mit Lester? Wollte er nicht Verstärkung holen? Jetzt fragt mich auch noch nach Lester. Was weiß denn ich? Bin auch erst angekommen. Ich frag mal schnell Diego. Ha, da sind wir mal wieder in eine schöne Geschichte geraten. Was ist hier passiert? Die Orks haben ganz offensichtlich den Krieg gegen König Rhobar gewonnen. Und jetzt fegen die Orks über das Land und versklaven die Menschen. Aber was mich gerade viel mehr interessiert: Was ist mit Lester? Ja, was ist mit Lester? Sprich mit Lester am Strand. Am Strand? Ja, Moment. Tu ich schnell noch plündern. Der Sklave hat noch Brot, oder wie? Gebratene Fleischwanze, die braucht er nimmer, brauch ich. Heiltränke, ui, großzügig. Ein Teleportstein. Was hast du getan? Die Orks hätten uns am Leben gelassen. Jetzt wird Xardas uns noch mehr von ihnen auf den Hals hetzen. Du musst nach Reddock gehen. Was möcht ich in Reddock? Was ist in Reddock? Das Lager der Rebellen. Es ist mitten im Wald. Dort gibt es Wölfe. Mit Wölfen werde ich fertig. Ja, aber die Biester sind verdammt aggressiv. Außerdem wirst du es alleine nicht finden. Ich glaube, dein Kumpel Gorn weiß, wo es ist. Du solltest mal mit ihm reden. Was soll ich den Rebellen sagen? Sag ihrem Anführer, dass er Leute schicken soll. Alleine haben wir keine Chance. Jetzt stecken wir mitten in der Scheiße. Was hat Xardas mit den Orks zu schaffen? Was ist denn mit dir los? Warst du die letzten Wochen nicht hier? Xardas ist der Anführer der Orks. Er hat uns alle verraten. Was weißt du noch über Xardas? Er hat die Runenmagie zerstört, dieser verdammte Hurensohn. Ohne ihre Magie hatten die Paladine und Feuermagier keine Chance mehr gegen die Horden der Orks. Wie jetzt? Xardas ist zur falschen Seite gewechselt, oder wie? Versteh ich das richtig? Aber der war doch immer nett, oder? Oder mehr oder weniger. Er war zwar immer ein bissel schräg, der Xardas, aber er hat uns immer geholfen. Wissen wir noch aus dem ersten und zweiten Teil. Kann ich mir gar nicht vorstellen, ha? Xardas, ein Böser. Pass auf, wir wollten zum Strand, oder? Hat er gesagt. Zum Strand. Wo ist der Strand? Da unten vielleicht, ha? Da ist der Strand schön. Wie geht da runter? Weiß gar nicht, war da Lester dabei? Keine Ahnung. Haben wir eigentlich eine Speicherfunktion? Ich probier mal aus. Wie schaut's denn aus mit F4? Nicht? Okay, F5 hat eine Schnellspeicherfunktion. Das ist gut zu wissen. Gothic 2 hat wahrscheinlich auch eine gehabt, aber die hab ich nie gefunden. Das war ein Geheimnis. Wer liegt da? Achso, ein Ork. Den hab ich schon geplündert. Waldbeere. Ist das Lester, oder wie? Tatsächlich. Schlechte Neuigkeiten. Es gibt keine Verstärkung. Hab ich gemerkt. Was ist los? Such mal das Schiff. Du wirst es nicht finden. Was? Piraten. Das Ganze hat nur wenige Augenblicke gedauert. Und was ist mit unserer Ausrüstung? Was glaubst du? Wir werden uns neue besorgen müssen. Sprich mal mit Diego. Er versteht was vom Sachen besorgen. Was hast du jetzt vor? Ich werde mich nach Süden durchschlagen. Wir werden uns doch wiedersehen, oder? Davon gehe ich aus. Berichte Diego. Also Lester marschiert nach Süden. Lester, unser alter Kumpel aus dem Sumpflager. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Die haben doch den Ding beschwört, gell? Den Diesen Erzdämonen. Gibt's eigentlich noch irgendwas zum Holen? Ich schau mal noch. Ja, ja, Kisten. Kenne mer da schon rein? Wasser. Und Fläschchen, na gut, nemme mer mit. Wie schaut's denn eigentlich aus mit unserm Inventar? Wo gibt's denn das? Also früher war das immer auf I oder so, oder? Ich schau mal. Hey, da schau her. Immer noch. Und da haben wir wieder unsere Attribute. Stärke 100, ja, schön. Wir sind schon besser dran als letztes Mal. Sonst starten wir bei 0. Lernpunkte haben wir auch schon 20. Was haben wir denn sonst noch? Da haben wir unsere Waffen. Rüstung. Magische Gegenstände, wahrscheinlich Zaubersprüche. Teleportstein. Teleport nach Ardea. Ach, da schau her. Und die kann ich mir da unten reinziehen, oder wie? Tatsächlich. Das ist gut. Da haben wir unsere Kräuter. Goblinbeere. Oh. Jagdgeschick. Herrscherkraut. Steigert die Lebenskraft des Anwenders dauerhaft. Ah, gut zu wissen. Da haben wir nämlich 202 schon. Schriftstücke. Alle Missionen. Hauptmission. Finde Xardas. Das ist unsere Hauptmission. Okay. Sprich mit dem Anführer der Rebellen in Reddock. Und wir befinden uns in Ardea. Wo ist Ardea? Wahrscheinlich irgendwo am Strand, oder? Vengard. Ardea. Ah, da sind wir. Und wir müssen nach Reddock. Da ist Reddock. Gleich ums Eck. Okay, kenn mich aus. Zumindest ein bisschen. Was haben wir da noch? Was ist das für ein Turm? Der ist da oben, gell? Da kann man mal raufschauen, ha? Kann ich vielleicht irgendwo springen? Was? Auf der Leertaste zieht das Schwert. Was dann? Auf Steuer nix. Auf Alt. Hey, da springt er. Schau, wie hoch ich springen kann. Da hinten ist ein Haus schön. Und wie gesagt, ich spiel's ja zum ersten Mal, gell? Und es wird dauern. Ich möcht mir nämlich alles anschauen. Ich lass mir da Zeit. Kommst du da rauf? Das ist möglich. Jawohl. Dietrich verbraucht. Was haben wir denn da? Armbrust. Ein Bogen. Tiere rufen. Der Magier hetzt die Tiere in seiner Umgebung auf das anvisierte Ziel. Fernheilung. Okay, wir müssen Diego berichten. Jetzt kann ich gleich mal mein Ding ausprobieren. Mein Teleportstein, pass auf. Auf 10 hab ich den. Wahrscheinlich auf 0. Warum mit der Maustaste? Geh weg. Ach so, natürlich. Hey, da schau her. Genau vor der Haustür. Vielleicht sollt ich noch in die Häuser nachschauen, ha? Pass auf, Diego. Der sitzt da hinten. Was ist los? Piraten. Die verdammten Mistkerle sind mit unserem Schatz abgehauen. Sieht ganz danach aus. Ich fürchte, darum werden wir uns später kümmern müssen. Wir haben nämlich ein Problem. Was für ein Problem? Rede mal mit dem Dorfältesten. Das hab ich schon gemacht. Ich hab mit dem Dorfältesten geredet. Was schlägst du vor? Als Erstes müssen wir uns ein Bild davon machen, was die Orks angerichtet haben. Und einer von uns muss rausfinden, wo Xardas steckt. Der Dämonenbeschwörer hat die Macht Beliars in sich aufgenommen. Und er ist der Herr der Orks. Es wird das Beste sein, du kümmerst dich um Xardas. Und wo kriegen wir jetzt neue Ausrüstung her? Du weißt doch, wie die Sache läuft. Sammle alles, was du finden kannst. Und lass es dir nicht wieder abnehmen. Und da die Orks nun die Herren von Myrtana sind, werden wir bei ihnen gute Ausrüstung kriegen. Was wirst du jetzt tun? Du kennst mich. Ich werde dort sein, wo es was zu holen gibt. Myrtana ist nun Hoheitsgebiet der Orks. Sich mit den Orks gutzustellen, ist nichts für mich. Ich werde nach Süden gehen. Ich wette, in den Weiten der Wüste ist noch was zu machen. Du kannst mit Gorn losziehen. Okay, Diego bricht aa nach Süden auf. Genau wie Lester. Unser guter alter Kumpel, gell? Diego. Der hat uns damals beim ersten Teil hat uns aus dem See auserzogen. Ja, pass auf, sammeln. Ich sammel jetzt einmal. Da liegt noch einer. Ich werd mir jetzt einmal umschauen, gell, was die so alles haben. Und werd einmal alles mitnehmen. Eine Kelle, glaub, die brauchen wir nicht, oder? Eine Kelle, glaub ich, hab ich nicht nötig. Bin ja kein Suppenkoch. Und wir sind ja am Ende vom zweiten Teil, waren wir in den heiligen Hallen Irdorats. Und haben noch den untoten Drachen bekämpft, den ich kaputt gecheatet hab, weil mir ein Bug die Sache vermiest hat. Und dann sind wir wieder mit dem Schiff der Paladine losgezogen. Richtung Myrtana. Und dort scheinbar der Krieg getobt mit den Orks und die haben scheinbar gewonnen. Und wie wir erfahren haben, ist Xardas der Herr der Orks. Warum auch immer. Haben wir eine Truhe. Feuerpfeile, gut. Was haben wir da? Ein Turm. Ich schau mal auf. Ist das der Turm von vorher? Na, oder? Was haben schon irgendwelche kaputten Hütten? Was ist das da? Eine magische Barriere oder wie? Soll das wieder eine magische Barriere sein, oder wie? Bin Meister darin, die kaputt zu machen. Schau da hinten. Ist das eine Burg, oder wie? Schaut so aus. Was haben wir da? Trank gegen Krankheiten. Dietrich und Kohle. Gut. Ach, da hinten ist der Turm schön. Da ist der. Da schau ich nachher hinten. Jetzt tu ich erst mal einsammeln. Weil Ausrüstung müssen wir uns wieder zusammensuchen. Also wie immer halt. Haben wir eigentlich eine Begrenzung? Nicht, oder? Gut, wir sind bei Gothic und nicht bei Skyrim. Weil bei Skyrim gibt's auch immer so eine Begrenzung von der Ausrüstung her, was du alles tragen darfst. Was? Jetzt halt. Tiere rufen, Heilung. Und Heiltränke, immer gut. Haben wir noch was? Pass auf, was war das jetzt? Was hab ich da mitgenommen? Kopfnuss. Eine gut gezielte Kopfnuss schickt jeden Gegner zu Boden. Schmetterschaden. Das ist was Neues, gell? Kenn ich noch nicht. Wieder eine Kelle. Die brauch ich nicht. Gut, die kann ich verkaufen, aber Kellen, weiß nicht, wer kauft die? Da geht's außer. Schau erst mal da rein. Alchemietisch. Scheinbar war der Magier, ha? War mal. Kopfnuss, Brot, Münzen und Heiltrank aus Heilpflanzen. Was ist das? Ein Rezept oder wie? Muss ich mal schauen. Zaubersprüche. Ach so, wir können natürlich noch keine. Logisch. Missionen, Schriftstücke. Alchemierezepte. Kenntnisse. Kennen mer dann wie schun was brauen, oder wie? Pass uff. Probier mol. Wie viele? Einen kann ich, oder? Da steht: Zutaten: ein Wasser, eine Heilpflanze und ein Fläschchen. Okay, da geht's aussi. Aber ich möcht noch net aussi. Ich möcht noch e bissel plündern. Was hammer da drin? Mol Kisten. Schwarzer Ruber. Beste Ware. Ach so, ein Joint. Sag's doch gleich. Gut, nemmen mer mit. Hammer noch was? Halt, net ins Bett. Daher. Noch zu früh zum Schlafen. Ach so, hier auf Ding kann ich. Was ist das? Auf Shift. Da kann ich sprinten. Moment, war ich da schon drin? Ah, da schau her. Eine Bürste. Nimm mal mit. Ich verkauf's. Bringt bissel was. Jetzt nimm ich die Kelle aa mit. Ja, wurscht. Die kauft schon einer. Sonst tu ich's bei eBay rein. Das kauft schon einer. Okay, was hammer da? Oh, das Wirtshaus, schön. Das Wirtshaus. Schinken, oh, natürlich. Der leckere Schinken. Eine Kelle, nimm mit, nimm mit. Schatulle. Wein. Und Brot. Da gibt noch mehr. Her damit. Das brauch ich alles für meine Reise nach Red Rock. Okay, ach, da hammer wieder so ein Ding. Ein Schrein, schön, für... Wer war das nochmal? Innos, oder? Innos war der Gute. Und Belial war der Bese. Rohes Fleisch. Er braucht keine Opfergaben. Brauch ich. Ah, da ist noch was. Ein Apfel. Der braucht keine Opfergaben, weil schließlich ich der Held bin. Brauch ich selber. Was hammer da? Ein Lagerhaus, schön. Was ist da gelagert? Nix viel. Oh, gut. Besser als gar nix. Ja, es zieht sich e bissel hin, das wird langweilig. Aber hilft nix. Brauch Ausrüstung. Weiß nämlich net, was mich erwartet. Was ist los? Es dämmert, oder wie? Geht die Sonne unter? Schaut so aus. Okay, er geht wieder rum. Dietriche und ein Fläschchen. Ich seh schon, wir müssen einige Tränke selber brauen. Bissel Kohle, immer gut. Sonst nix. Da liegt noch einer. So, dann halt ma das Haus noch, ha? Dann wart ma rundum, tät ich sagen. Rohstahl. Ist das der Waffenhändler oder wer? Der Schmied, schön. Ein Schmied. Aber ich befürchte, schmieden könne ma noch net. Ich weiß gar nicht, haben wir das im zweiten Teil gemacht? Haben wir da irgendwas geschmiedet? Schön. Sogar die Dinger kann er mitnehmen. Nimm mit. Hey, da haben wir noch was. Kisten. Bauplan für ein Breitschwert. Da schau her. Eine Axt. Schwerter. Bogen. Wir haben schon, aber nimm ich mit. Wird vertickt. Okay, was haben wir da noch? Brot. Okay, ich glaub, wir haben alles geplündert. Okay, jetzt müssen wir erst mal schauen, was wir hier haben. Unser Schwert, der Orkschlächter. Klingenschaden 50. Wahrscheinlich eh das Beste, oder? 45. Jagdbogen. Oh, schau, wir haben einen guten Bogen sogar. Ja. Hellebarde. Voraussetzung große Waffen. Ich glaub, wenn das rot is, dann können wir's noch nicht benutzen, ha? Tät ich mal sagen. Holzschild. Ach so, wir können das Schild benutzen. Das is nei. Fehlendes Talent, Schildparade. Ach so, das müssen wir erst lernen. Und Zauber. Gut, ich seh schon. Da hat sich einiges verändert. Jetzt sprint ich mal nach hinten. Ich möcht nämlich da hinten ausseh. Glaubst du wirklich? Aber ich sollt vielleicht speichern, ha? War die schlecht.